Nicht wirklich. Zusammen. Eben, also Reparaturkit hat's nicht, hä? Eben leider nicht. Ja, gerade die letzte gekauft. Nein, das ist schön. Mal schnell nachkaufen. Ja, für du willst den 40 Preis Sachen. Mal schnell nachkaufen. Ja, du für willst den 40 Preis Sachen. könntest du vergessen. 40K. 40K, Alter. 40K. Ja, gang weg, Mann. Nein, weil ihr hier seid, dann machen wir 30K. Komm, dann habe ich 5 Vergiss dann es, habe ich ist 5 gut. Ich hole mir meine eigenen. Dann wird das wieder aufgefüllt eigentlich alle. Hoffentlich bald. Oder hoffentlich nicht für mich. Das ist, Hä? kannst sie nachher für 15 verkaufen. Ja, wenn sie wieder da sind, schon, ja. Perfekt parkiert. Ganz weit weg. Die Ich habe gefragt, ob er auch kann chillen. Am See dort. Am See. Zürichsee oder Bodensee? Ja, Zürichsee. Ja. Das ist Zürich Goldküste. Oh, Genau, Bro, du hast oh, gezeigt, Bro. Küssnacht, hä? Ja. Darf ich raus runterkommen? Was hast du wollen, Berner? Ja, das ist nur. Du hast Aua. Der, Der Werner, Mann. gerade Ladau, Alter. Aus der Hauptstadt, oder? Ja, Mann. Capital, das ist la Capital, mon Stimmt, Alter. frère. Ja, denk, Zürich ist Hauptstadt. Zürich. Zürich ist ein eigenes Land, Mann. Zürich gehört nicht mal zur Schweiz, das ist wie Bro, Russland. Zürich ist der Shit. Ja, Breitenbach. Bern, Bro, Bern. super Breitenbach, hast du das gesehen? What's up, man? Ich Schau, habe dir siehst die Videos Hey. gezeigt. Junge. Siehst du den Sack hier auf dem Tisch? Da niederher da. Sack voll Geld. Hey, ich habe eine Note für uns bestellt, Mann. Macht es doch alle bequem, ich habe eine Note für uns bestellt. Aber nach der Sonnenwende, oder? What up, man? Oh, Oh shit! Hey. oh, Riesennote. Das geht. Raus die Note. Das ist eine Note, da hier. Hey. Hey, was Didi, Mann? Hey, wir haben vorhin wieder einen Gusenberg weggenommen. Das ist ganz